Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer Folge von Fall Guys mit der Torhunger und der liebe Mando. Hallo, mit den lieben Fall Guys. Yeah. Jo. Torhunger, ich hab Hunger. Ja, was? Ey, langsam, aber sicher krieg ich auch so ein leichtes Grummeln in meiner Bauchgegend. Ein leichtes Grummeln in meiner Bauchnabelgegend. Ja, wir gehen langsam Richtung Feierabend zu und da wird mich dann hungrig. Ja. Also regulärer Feierabend, ich bin halt schon ein wenig gerne daheim. Ja, aber warum? Ja, weil ich abends gerne Mamam tu. Abends gerne Mamam. Ja. Aber abends Mamam ist ganz gut. Abends Mamam ist immer sehr gut. Ja. Ah, geh runner, geh runner, geh runner. Warum gehst du nicht runner? Oh nein. Au. Gegen den Balken. Ich hab mir den Kopf gestoßen. Das war mehr wie der Kopf. Ziel. Ah, Ziel. Ich bin drin. Locker easy. Lemon squeezy. Team abschwanzen. Was? Manuel! Oh, das hat jetzt geknallt. Oh, das ist cool. Können wir das nochmal machen? Alter, mit der Schwanzi. Was ist denn da los? Mit der Pappe? Na, bitte. Bitte nicht. Ich hab keinen Schwanzi. Eh nicht, oder? Ja. Schau. Ich hab nur einen Henkel. Au. Ah! Ich muss da weg. Ich muss da weg, bitte. Bitte, hörst. Nein! Mir hat jemand meinen Schwanz geklaut. Nicht nur dir. Hallo! Geht's da zu, geht's zu wie ein Dampfschluck. Das ist der Oberabschluss, haben wir. Hallo, ich möchte nur einen Schwanz haben. Ha! Superman, du. Leit? Ja. Was haben wir für ein Team? Rot. Rot. Ich hau einen. Ja. Muss ich nicht? Oh ja, komm her. Das ist schlecht. Na, ich muss da irgendwo raus. Wenn du. Ja, six. Komm her. Ja, Mann. My mouth twins me by feast. Drei. Ja, komm, ich hab noch, ich hab noch, ich hab noch, ich hab meinen Schwanz. Ich nicht. Ja, mein Schwanz. Her damit. Verlängerung? Was? Warum? Her damit. Acht, sieben. Ja! Sechs. Ja, Mann. Jetzt dazu. Ja, Mann. Oh, ja. Oh, oh, oh. Alter, vorher war das knapp. Ui. Was machen wir jetzt? Flugzeit. Flugzeit. Ich bin ein Pilot, dem die Menschen vertrauen. Ich mag das Game. Na, schlecht ist es nicht. Wenn man jetzt einmal in Suits ein wenig herausziehst, auf geht's eh. No. Dann ist voll easy. Easy, oder wie das heißt, ja. Easy? Easy. Oh, ich weiß nicht, wo ich start. Ja, noch nicht. So viele Tasten. Auf der richtigen Seite. Ja, das stimmt. Ja, richtige Seite. Hallo, Mandu. Hallo. Blub. So, da können wir jetzt gerne ein bisschen stehen bleiben. Oh Gott, ich bin eingefallen. Und auch der Wind, der Wind, das himmlische Kind, hat mich auserkoren. Hallo Mandu! Hallo Mandu! Hallo! Lass uns gemeinsam hüpfen! Oh no! Da ist der Wind gekommen. Ja, 82, wie viel hast denn du? 92. Hallo Mandu! Hallo! Ich bin durch! Bin durch. Ja, fast gleichzeitig, ich mein, ein bisschen. Schneeball-Überlebenskampf. Ja, das find ich toll. Oh, da krieg ich Vietnam-Flashbacks. Was? Was? Ja, genau. Ich versteh die Frage nicht. Mando, bleiben Sie bei mir, da kann Ihnen nichts passieren. Das hab ich schon mal gehört, ja. So, ich stell mich jetzt da ins Eck und wehe, bekommt mir auf den Sack. Hey, du! Ich hab gesagt, keiner geht mir auf den Sack. Oh! Schee, hat dich schon erwischt. Das hast du davon, weil's dich gerührt hast. Ja, weil's mich du nicht festgehalten hast. Ach so, Entschuldigung. Wir schaffen das. Ja. Schnell! Oh oh. Ja. Oh oh. Oh oh. Ja, ja, von hinten ist mir wurscht. Ach so. Du darfst nichts hören. Okay. Das sind Aussagen. Da werden wir ins Landesinnere gespült. Da ist es egal. Und ein Ball kommt nicht zweimal an eine Stelle. Das kann gar nicht passieren. Bist du da sicher? Nein. Aber ich behaupt's jetzt einfach mal so in meinem jugendlichen Leichtsinn. Schee, hat hingehört. Ah, Mando, Mando, kuscheln. Sag ich doch, das war easy game. Das musst du nur auf mich hören. Locker. Bis auf zwei so kleine kurze Momente, die wo ein wenig, aber sonst ist überhaupt der Ball rausgeflogen. Weiß ich nicht. Ja. Okay. Das geht ja direkt. Reifenlegenden. Legende. Legende. Okay, Mando, das schaffen wir. Uns nicht auf die Güdern konzentrieren, das hat noch nie was. Er ist eine Legende. Wir haben beide Legenden auf dem Kanal. Ja. Weil es gibt bloß uns. Ach so, wirklich fei. Ja. Okay. Bitte. Hab ich da gern geholt. Sechse. Sechse müssen wir haben. Okay, ich hab bis jetzt gar keinen. Das ist schon mal äußerst erfolgreich. Oh! Hab mir den Kopf gestoßen. Ich hab einen. Oh, ich komm da nicht rein. Warum haben die nie bei mir danach solche Bögen? Hallo? Hallo, ich bin der Mando und ich warte auf den Bogen. Hinter mir ist was appeared. Ein wildes Kleinstein, glaub ich, war das. Mando, wie kommt man denn am besten zu den Güdern? So, oder? Ah, verdammt! Braucht noch einen. Ja! Bin durch. Ja, da wird's zum Streiten bei enk. Wurscht. Lass dir Zeit, es kommt keiner. Kommt keiner? Na. Ach Gott. Muss noch weiter. Achtung, jetzt kommt einer. Mir egal. Ja! Super! Der Religious Jack. Religious, gell? Ja, hat das toll gemacht. Dünnes Eis. Ganz dünnes Eis. Das schaffen wir nicht. Ich glaub auch nicht. Schwierig, ganz stark schwierig. Aber ich hab die Unterstützung vom Folly dabei. Folly? Ja. Das Folly ist ein guter Mann. Ist ein voll guter Mann. Das find ich tüftig. Okay, ohne Riesensprungschanze, okay. Oh. Jetzt erst mal alles aufhacken, was umeinander liegt. Auf alle Fälle. So, und dann sucht man sich en Secret Place, wo am besten fast keiner is. Den hab ich da gefunden. Na? Commentary is on fleek. Fuck! Oh nein, ich bin dumm. Okay, Leute, das war's mal wieder. Ja, jetzt können wir's fertig schauen auch noch. Ja, jetzt schauen wir schon noch fertig. Wahrscheinlich wird's der Croco McCrock noch. Oder einer von den zwei. Da bin ich auch umgesprungen, oft bin ich am Eck hängen geblieben. Nein, ich war einfach dumm und bin nicht losgesprungen. Und glaub, so eingefallen. Das wird knapp. Wird sehr knapp. Ah, der Croco McKnock Knock. Okay, verdienter Sieg. Bitte? Bitte? Danke! Leute, das war's mal wieder mit einer Folge von Fall Guys. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn's heißt auf unserem Kanal: Yo, wir machen wieder Video. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci. Ciao. Yo. Tschüssikowski. Yo. Also, das war eine Verabschiedung, die war, keine Ahnung. Yo.